Okay, da sind wir. Siehst du das Haus? Mit dem Gerüst daneben? Ja, sehe ich. Das ist dein Ziel. Das Meeting findet im gegenüberliegenden Haus in Apartment 35 statt. Also am besten kann man die beiden von der Toilette oder von Ogawas Arbeitszimmer im 2. Stock aus abhören. Sei leise und pass auf, dass dich niemand sieht. Verstanden? Ich bin nicht taub. Ich hoffe nicht. Wir wissen nicht, wie viele Sicherheitskameras im Haus sind. Aber Infrarot gibt es nicht. Du kannst also Verstecken spielen, wenn es notwendig wird. Es gibt 4 Sicherheitsleute, aber wenn ich richtig liege, sind 2 davon harmlos. Die anderen beiden sind beim Haus. Ich nehme wohl am besten den Seiteneingang, vorbei an den beiden Schlafmützen. Ja, genau. Ich glaube nicht, dass sie den Haupteingang über Nacht auflassen. Ich sehe dich auf dem Display. Wenn du dich der Tür von der anderen Seite aus näherst, lenke ich sie ab. Okay. Verläufst du dich drin, peile ich dich an und gebe dir Anweisungen. Damit weißt du alles Notwendige. Jetzt liegt es an dir. Ach ja, noch was. Wenn ich Alarm oder Schüsse höre oder du dich mehr als 300 Meter von mir entfernst, bleiben dir noch 3 Sekunden für ein Gebet. Du bist echt komisch. Richtig zum Totlachen. Denk einfach an meine Worte. Okay, Chicos. Jetzt haben wir für die Mafiosis unterwegs. Aha, er ist da hinten. Ja, pass auf, jetzt muss ich irgendwo anschleichen. Haben wir Waffen? Nein, gar nichts. Ich muss ins Gebäude eindringen. Ja, wo gehen wir rein? Aha, da schon her. Geh mir die Waffe. Ja, schaut nichts aus. Zumindest nicht ohne Lothar. Warum ist denn du? Scheiße! Warte auf mein Signal und renn dann rein, Chico. Was war das? Keine Ahnung. Ich seh mal nach. Bleib du hier. Jetzt, Chico. Los! Jawohl, Chico ist unterwegs. Pass auf, gleich mal speichern. Okay, ich bin drin. Gut, nimm die Tür zur Linken. Die Tür zur Linken. Okay. Aha, Sie streichern. Ich höre ein Schloss. Schnell in eine dunkle Ecke und still wie eine Maus. Dunkle Ecke. Hey, ihr beiden, nicht so laut. Was will der denn? Verpfeif dich, Idiot. Spinner. Weiter zur linken Tür. Zur linken Tür. Ja, Mann. Wohin? Nimm die Tür links neben der Treppe. Links neben der Treppe. Okay. Ja, Rumpel. So, go.
Ja, ich kann noch da. Okay, und jetzt die Treppe rauf. Die Treppenaffe. Irgendwelche Kameras? Da war doch die Rede, oder? Ja und? Treppenaffe. Bist du her oder weiter? Okay. Jetzt nach rechts und zur zweiten Tür links. Geh bis zum Ende des Ganges und achte auf die Kamera. Zweite Tür links. Ja, wo schauen die hin? Nein, hat mich nicht gesehen. Wo schaut er weg? Aha, ein bisschen lästig. Pass auf, zweite Tür links. Jetzt links. Ja, Kuppel, bin drin. Ich habe keine Farbe mehr. Ich gehe runter und hol neue. Der fix. Was ist los? Worauf wartest du? Wir haben nicht die ganze Nacht Zeit. In ein paar Minuten geht's los. Ich kann nichts machen. Hier sind Anstreicher. An- und Ausstreicher. Ja, soll ich da vier oder wir? Oder Affe? Was sagt denn? Eine Cam? Das ist die falsche Richtung. Ja, der Trottel. Der will gerade mal sagen, wohin. Und das da sieht aus wie ein Fleck. Los, ausbessern. Oh oh. Da ist schnell weg da. Okay, Chef. Jetzt den Gang runter. Bis zum Ende. Den Gang oben. Ja, welchen? Geht über da hinten. Scheiße. Falsche Tür. Die falsche Tür. Nehmen wir die da. Gefällt dir nicht besser? Okay. Ja, der gute Mann ist ein bisschen wählerisch, gell? Den muss man ihm verzeihen. Was treibt ihr da? Wo ist er hin? Hey, schläfst du? Nein, da ist einer von der Sicherheit. Dann weck ihn nicht auf. Pass auf, da ist zu. Geht rein. Links bis zum Ende des Ganges. Los, wir sind fast da. Bis zum Ende des Ganges. Ja, ich schalte mal da rein. Jetzt rein und nach rechts. In Position. Glück gehabt. Gerade so geschafft. Also, Ogawa-san, Sie wollten uns sprechen. Wir brauchen Hilfe. Vor ein paar Jahren lag uns die ganze Stadt zu Füßen. Wir kontrollierten die Polizei, den Bürgermeister, ja sogar den Senat. Die Geschäfte gingen gut und Montague City erlebte einen Aufschwung, das Juwel des Nordens. Auf den Steuern, die wir an den Inseln abführen mussten, gründet die heutige Macht von Big Dragon.
Big Dragon vergisst das nicht, Ogawa-san. Ja, danke. Vor 5 Jahren versank unsere Macht nach dem großen Feuer im Rauch der Ruinen von Little Tokyo. Über Nacht verloren wir praktisch alles, was wir jahrelang aufgebaut hatten. Der gesamte Bezirk lag in Schutt und Asche. Und dann, als wir auf die Knie gezwungen waren, zu Boden gedrückt, erschien Hector Valero und übernahm fast alle unsere Tätigkeiten. Ich glaube ja, dass er und seine Leute hinter dem Feuer stecken. Überschätzen Sie Valeros Macht dann nicht etwas? Das Feuer brach überall gleichzeitig aus. Die reinste Hölle. Feuerstürme in den Straßen. Hunderte Menschen verbrannten. 2145 habe ich ein Erdbeben in Los Angeles überlebt, als die ganze Stadt... Sie verlassen den Raum. Ich kann Sie von hier nicht orten. Schlimmer. Geh ins Arbeitszimmer, ich führe dich von dort aus. Scheiße, das Arbeitszimmer. Geh durch den Raum auf den Gang, dann nach links bis ans Ende und durch die große Tür. Durch die große Tür. Ja, wo waren die? Wann habe ich gesehen? Moment. Da waren wir. Durch die große Tür. Achso, die da vorne. Scheiße. Sorry. Goodbye, Chico. Ja, bekehrt. Okay. Ich glaube, dass ihm sein Freund vom Mars geholfen hat. Sie glauben doch nicht an die Mars Connection, oder? Ich weiß nicht, was ich glauben soll. Wie sonst hatte er Big Dragon über Nacht diese Stadt entreißen können? Und jetzt soll John Chaser für ihn arbeiten. Chaser? Der gehört doch zur anderen Seite. Das widerspricht der Theorie von der Mars Connection. Habe eher Stone oder Thornton in Verdacht. Chaser, raus da! Man hat sie entdeckt! Valero? Ich dachte, das wäre Mikes Frequenz. War es? Hauen Sie da ab! Die Bullen sind jede Minute da. Zwingen Sie mich nicht, den Spider zu aktivieren. Raus! Chaser, du kommst nicht raus, wie du reingekommen bist. Ogawas Sicherheitsleute kommen zum Gebäude zurück. Fantastisch. Bleib ruhig. Im Zimmer neben der Toilette steht ein Fenster auf. Ich sehe es von hier aus. Machst du Witze? Ich soll aus dem Fenster springen? Genau. Direkt darunter steht ein Gerüst, an dem du runterklettern kannst. Ja, Kumpel, wo ist der Klo? Warte mal. Da drin, oder? Moment, aus dem Fenster. Achso, da ist kein Fenster. Ja, nimm mal das da. Nein. Der bescheuert. Oder? Wie schaut du aus? Aha, da ist besser, gell? Aber, scheiße, da bin ich gar nervig, schön. Ja, Mann, heraus bin ich, gell? Wachposten? Nein, ab damit.
Was war los mit dem Sender? Keine Ahnung. Plötzlich war Valero auf deiner Frequenz und sagte, ich sollte verschwinden. Gerade als die Japsen anfingen, ihn mit interessanten Details zu belasten. Da ist echt was faul. Na, Chico? Hast du was mitgekriegt? Ja, Ogawa meinte, Valero hätte was mit einer Mars Connection zu tun. Weißt du, was das bedeutet? Mars Connection? Manche glauben, dass das Unternehmen Mars Corp oder sein Präsident, der ehrenwerte Mr. Longwood, der Oberhäuptling mehrerer krimineller Organisationen auf der Erde ist und deren illegale Projekte mit Gewinnen aus der Firma finanzierte. Illegale Projekte? Eine Verschwörungstheorie. Es kursiert das Gerücht, die Firma habe beim Umbau des Mars Geld einbehalten und es in andere illegale Projekte gesteckt. Es heißt, sie experimentiere mit Menschen und Klonen zur Veränderung des menschlichen Gehirns. Dafür brauchen sie jede Menge Geld. Und der Kampf gegen Castor und seine Rebellen ist auch nicht kostenlos. Du weißt doch was darüber. Über Castor? Sorry, ich vergesse immer, dass du ja kein Gedächtnis hast. Commander Castor und seine militante Bande, der Messias des neuen Zeitalters, kämpft für die Freiheit des Mars. Chaser. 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 Chaser, ist was passiert? Ich weiß nicht. Ich hatte irgendwie Visionen. Was meinst du damit, Visionen? Bist du auf dem Trip, Chico? Wenn Valero das rauskriegt, legt er dich auf Eis. Nein, nein, ich bin clean. Die erste trat auf, als sie mir den Spider in den Kopf einsetzten. Ich sah einen Mann in Schwarz. Ein Commander einer Truppe vor dem Einsatz. Ich glaube, das war Stone, den die beiden Japsen erwähnten. Könnte aus der Vergangenheit gewesen sein. Erinnerung. Keine Ahnung, Chico. Ich frage ein paar Leute, was sie davon halten und sag dir Bescheid. Aber geh Valero aus dem Weg, damit er dich beim nächsten Ausraster nicht schnappt. Das ist die größte und modernste Kläranlage in MC. Die einzige Quelle sauberen Wassers in der Stadt. Vor einer halben Stunde gehörte sie noch uns. Deshalb sind sie hier. Wer steckt dahinter? Der Angriff geht auf das Konto von Gangstern, einer bewaffneten Horde, die den Schwarzmarkt für geschmuggeltes Eisbergwasser kontrolliert. Der Videoanalyse zufolge haben sie zahlreiche Fässer für den Transport von Chemikalien dabei. Wahrscheinlich besetzen sie die Kläranlage, um die Quelle zu verseuchen. Wir vermuten, sie wollen das Monopol auf Eisbergtrinkwasser an sich reißen, um Macht über die Stadt zu gewinnen. Momentan haben wir das Sagen hier. Wir müssen zurückschlagen. Die Anlage hat nur einen Eingang, im Norden. Sanchez und Franklin, Sie nehmen die Sturmgewehre und klettern darauf. Von da aus decken Sie unsere Leute, klar? Vaughn, Sie leiten das Führungsteam. Team Alpha und Bravo folgen. Ziel, alle Gangstereinheiten eliminieren und das Klärwerk sichern. Die Fässer mit den Chemikalien sind sehr gefährlich. Unter keinen Umständen, ich wiederhole, unter keinen Umständen dürfen sie ins Wasser gelangen. Wir wissen nicht, was drin ist und dürfen kein Risiko eingehen. Das Klärwerk muss so schnell wie möglich gesichert und in Betrieb genommen werden. Ist das klar? Dann los jetzt! Bewegung!